Genau, ich habe viele Patienten, die kommen entweder selbst oder durch den Partner wegen Schnarchen. Jetzt muss man wissen, Schnarchen an für sich oder nicht jedes Schnarchen macht krank. Ganz im Gegenteil. Schnarchen, ein reines Schnarchen macht jemanden nicht krank. Es ist entweder für andere unangenehm, aber für sich selbst spielt das keine Rolle. Schnarchen mit Atemaussetzern aber schon, denn lautes Schnarchen oder beginnende oder häufige Apnoe oder Nicht-Atemphasen können zu größeren Krankheitsproblemen führen. Das kann sein Bluthochdruck, das kann sein Depression, das kann sein, dass der Herz- und Schlaganfallrisiko oder Herzinfarktrisiko gesteigert wird. Also eine ganze Reihe von Erkrankungen, die durch diesen Sauerstoffmangel hervorgerufen werden letzten Endes. Also Schnarchen per se ist nicht gefährlich, aber Atemaussetzer können schon ein Hinweis auf ein Schlafapnoe sein. Und wenn das der Fall ist, gilt es, das herauszufinden und zu behandeln. Schlafapnoe oder obstruktive Schlaferkrankungen können wir als HNO-Ärzte auf verschiedenen Arten behandeln. Es ist nicht nur die Maske, die man letzten Endes einsetzt. Es gibt viele Möglichkeiten, zunächst die Einatmung zu verbessern. Da gilt es dabei, die Nasenatmung zu verbessern. Da gibt es medikamentöse und operative Verfahren, verschiedene Möglichkeiten. Wenn das nicht ausreicht, versucht man im Mund- und Kieferbereich dort anzusetzen. Und wenn all diese Themen abgehandelt sind und immer noch nicht ein adäquates Sauerstoffgehalt beim Schlafen erreicht wird, dann kann man natürlich auch die Maske einsetzen. Wenn ein Patient schnarcht, aber hinzu kommt die Tagesmüdigkeit, also man schläft schnell ein, sobald es um ein bisschen dunkler wird oder Konzentration nachlässt, dann sollte man daran denken, dass das auch mit einem Schlafapnoe zusammenhängen könnte und es abklären lassen. Also Schnarchen, unabhängig von Schlafapnoe oder obstruktive Schlaferkrankungen, ist das Schnarchen natürlich auch behandelbar. Hier gilt es einfach nur, die Nasenatmung in der Regel zu verbessern, was durch geringe Maßnahmen, Allergiediagnostik, schon vielleicht zu erreichen ist oder durch Eingriffe, ambulante Eingriffe zur Verbesserung der Nasenatmung. Genau, der HNO spielt bei der Ursachenklärung eine wichtige Rolle, denn wir können diese Atemwege gut und hinreichend untersuchen. Wir haben spezielle Instrumente, bei denen wir und diagnostische Untersuchungsmethoden, um die Sauerstoffaufnahmefähigkeit, die Durchlässigkeit der Atmung in der Nase, Mund- und Rachenbereich zu untersuchen. Im Grunde muss man bei Schlafapnoe oder bei Verdacht auf zum HNO, wir haben Screening-Verfahren, um herauszufinden, ob ein Schlafapnoe vorliegt oder nicht. Es gibt ja auch mittlerweile Smartwatches, die das auch teilweise messen, aber nicht zuverlässig. Ja. Und deswegen ist es gut, mit einem Experten sich darüber unterhalten, ein Messverfahren durchzuführen und letzten Endes auch die Behandlungsmöglichkeiten zu eruieren. Der HNO hat Endoskope, starre Endoskope, Lichtquellen und eine gewisse Methodik, ob Engstellen bestehen in der Nase, im Rachen und im Übergang vom Rachen in den Hals und kann hier dann an den jeweiligen Stellen ansetzen. Es gibt ja viele Möglichkeiten, die Nasenatmung zu verbessern. Im Regel kann man funktionell an der Schleimhaut mit Medikamenten schon anfangs behandeln, aber hilfreich oder behandelbar ist es nur dann, wenn maßgeblich Allergien vorliegen. Alternativ zu diesen Möglichkeiten gibt es eine Reihe von invasiveren Möglichkeiten, OPs, die sowohl rein funktionell, also nur die Nasenschleimhaut, also die Nasenmuscheln behandeln oder verkleinern, die Nasenscheidewand begradigen und wenn auch möglich oder gewünscht, kann man auch die Nasenform verändern dabei.